Dankeschön, Marcel, für deine Geduld, dein Verständnis und die Bettflaschen, die du mir immer zubereitest, wenn es mir mal nicht so gut geht. Durch dich habe ich gelernt, weniger hysterisch und panisch zu sein, wenn mal wieder etwas nicht so läuft, wie ich das möchte. Ich liebe deine Ruhe in jeder Situation und vor allem liebe ich dich. Jasmin, mit dir an meiner Seite bin ich gelassener geworden, weil wir zusammen schon so viele schwierige Situationen miteinander gemeistert haben. Danke dir für all deine positive Unterstützung und deine Motivation, mich zu wagen, neue Schritte zu gehen. Du bist meine beste Freundin, die ich liebe. Das sind eure Worte, eure gegenseitige Dankbarkeit. In den letzten 9 Jahren haben wir viel erlebt. Wir sind in unsere erste gemeinsame Wohnung gezogen, sind zusammen nach Wien ausgewandert und haben 5 tolle Jahre in der lebenswertesten Stadt der Welt gelebt. Haben festgestellt, dass wir sehr gerne Beachvolleyball im Stadion anschauen, aber lieber nicht zusammen spielen sollten. Haben eine Pandemie mit mehrwöchiger Ausgangssperre überstanden, ohne uns gegenseitig die Augen auszukratzen. Und haben neue Hobbys gefunden, wie zum Beispiel Bananenbrot backen. Wir haben ein Studium begonnen, das wir beide schrecklich finden, aber trotzdem versuchen durchzuziehen, wobei man nicht wirklich sagen kann, dass wir uns gegenseitig motivieren, wenn wir immer auf der Couch hocken. Aber mit 4 Kommando hat man ja auch bestanden. Wir haben dieses Jahr eine Wohnung gekauft, zu unserem Zuhause gemacht und ich freue mich auf viele weitere Jahre mit dir, in denen wir heute nach der Arbeit voll auf dem Sofa liegen und statt endlich mal die Lampen aufzuhängen. Ja, und Barney Stinson hat gesagt, du bist die Liebe meines Lebens. Alles, was ich bin und alles, was ich habe, gehört dir. Das ist süß. Liebe Jasmin, ich verspreche dir, dass ich immer mit dir ehrlich, nachsichtig und geduldig sein werde, auch wenn du ein bisschen hektisch sein solltest. Ich mich immer um dich kümmern werde, wenn es dir nicht so gut geht. Und mich zu bemühen, nicht allzu voll zu sein, damit du mir nicht in einen Hintern treten musst. Und dich immer zu lieben. Ich liebe dich dafür, dass wir über alles reden können, uns gemeinsam über Sachen aufregen und lachen können und dass wir täglich so viel Zeit miteinander verbringen können, ohne dass wir uns zu viel wehren. Dass wir so unterschiedlich sind und doch so viel gemeinsam haben und uns dadurch so gut ergänzen. Ich danke dir dafür, dass du immer versuchst, das Beste aus mir rauszukitzeln, wie zum Beispiel nach Wien zu gehen oder in einer neuen Volleyballmannschaft zu spielen. Ja, du bist meine beste Freundin. Ich liebe